Liebe Zuschauer, ich begrüße Sie zu einer Partie, von der wir uns eine ganze Menge versprechen. Warum? Das zeigt schon der Blick auf die Tabelle. Denn beide Mannschaften, Sebastian, sind im Prinzip als gleich stark einzustufen. Ja, muss man sagen, Tom, ich glaube, es wird ein ganz intensives Spiel werden. Und ja, Kleinigkeiten können heute den Ausschlag geben. Aber was sind diese Kleinigkeiten? Ist es das Taktische? Ist es das Kämpferische? Ist es die Kreativität? Also eine hochinteressante Partie. Oh, da zittert die Latte, mein lieber Mann. Also Freistoß gibt es auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob es darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Der Schiedsrichter sieht natürlich, dass der Spieler sich verletzt hat. Und deswegen zeigt er gelb. Ja, da kann ich ja sogar von Glück reden, dass er für dieses Foul nur gelb sieht. Das war ein richtig böses Foul. Der Ball ist erstmal raus aus dem Strafraum und sie können hinten erstmal durchatmen. Er behält die Übersicht und entscheidet sich genau für die richtige Anspielstation. So, den Platz hat er. Wenn er jetzt noch eine gute Flanke schlägt. Ja, das ist ja und hier die klare Entscheidung. Abstoß. Das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Und dafür müsst ihr jetzt gelb sehen und das passiert auch so. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Stand er eigentlich zu weit. So, jetzt wird es gefährlich. Ja, Führungstor für die Gäste und das ist schon erstmal ein Dämpfer für die Atmosphäre hier im Stadion. Oh, das ist unglaublich. Diese Technik. Ein klasse Tor. Die Chance erkannt und sofort reagiert und das Tor gemacht. Super Pass. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Ja, ich weiß gar nicht, warum der Spieler hier meckert. Das war eine ganz klare gelbe Karte und die gibt's auch. Ich weiß nicht, warum er über diese gelbe Karte überhaupt diskutiert. Das war ein klares Foul. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Jetzt muss die Flanke kommen. Ein perfekter, weiter Ball. Ja bitte, warum soll man es nicht mal mit Köpfchen versuchen? Richtig so. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. So, jetzt muss er den Ball nach innen ziehen. Und jetzt müsste sich aus der Situation eigentlich was entwickeln. Achtung, jetzt brennt's. Und wir schauen uns nochmal die Wiederholung dieser Absatzstellung an. Und jetzt ist die Frage, können Sie Kapital schlagen aus dieser zahlenmäßigen Überlegenheit? Jetzt hat er die Situation geklärt. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Hat nur noch den Riesenmöglichkeit. Herrlich platziert. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich. Na, einen besseren Einstand kann man sich doch nicht wünschen. Erstmals mitgespielt und gleich ins Tor getroffen.
Gegner da den Ball abluchst, mein lieber Mann, wieso an dieser Stelle ein Foul? Der Gegner war ja noch nicht mal in Ballbesitz. Ich wundere mich nur, dass es nicht noch die gelbe Karte gibt. Ein Weltklasse-Pass. Ja, sowas nennt man wohl eine geschossene Mannschaftsleistung. Ja, das Stellungsspiel war gefordert und er stand richtig. Und daraus könnte was werden. Der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Ja, der kann es einfach. Der kann es, was diese langen Bälle angeht. Los, schieß, Junge! So, jetzt nimmt er den Ball. Das könnte eine gute Möglichkeit werden. Und wenn einer das Tor verhindern konnte in dieser Situation, dann war es dieser Keeper. Freistoß. So wollen wir das sehen. Oh, in solch einer Situation Fehlpass. Das kann teuer werden. (2:0), das ist der Pausenstand. Und jetzt, liebe Zuschauer, freuen wir uns erstmal auf die zweite Hälfte. Hoffen wir mal, dass die Verletzung des ausgewechselten Spielers nicht allzu schwer ist. Auf jeden Fall gute Besserung von hier oben. So, es geht weiter mit der Partie hinein in den zweiten Durchgang. Oh, per Kopf, warum nicht? Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Ich glaube, da war keiner mehr dran. Abstoß. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Ja, in diesen Schuss musst du dich erstmal reinwerfen. Hat er getan, war auch wichtig. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Ja, rüdes Foul und Sie sehen es, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Da hätte er sich ein bisschen mehr zurücknehmen müssen. Er wusste doch, er ist schon verwarnt. Zweimal gelb macht, gelb-rot. So, schönes Zuspiel, vielleicht die Chance jetzt. Werder Flanken, jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Elfmeter hat er entschieden und jetzt würde es mich nicht wundern, wenn er auch noch eine Karte aus der Tasche holt. Ja, für diese Grätsche muss er gelb sehen, das ist doch überhaupt keine Frage. Oh, die Spieler gehen hier ganz schön hart zur Sache. Auch diese Karte völlig in Ordnung. So, wird das ein Tor? Tor, ganz souverän, flach und platziert, keine Chance für den Torhüter. Und das hat der Trainer vor dem Spiel angesprochen. Gutes Zweikampfverhalten ist die halbe Miete. Und das passt zur Tagesform dieses Torhüters. Das scheint heute fast alles zu halten. Ja, jetzt bekommt auch der Torhüter viel mehr zu tun. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. So eine Gelegenheit. Und mit den Fingerspitzen wehrt er den Ball soeben noch ab. Präzise gespielt. Als hätte er es geahnt.
Klasse Ball und das über diese Entfernung. Und in der Abwehr steht er gut und hat den Ball gleich wieder zurückerkämpft. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Ja, da gibt es ja überhaupt kein Durchkommen. Jetzt schauen Sie mal, wie leicht das aussieht bei einem so hervorragenden Torhüter. Toll abgefangen. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Dann müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Was bleibt dem Schiedsrichter anderes übrig, als für dieses Foul die gelbe Karte zu zücken? Ja, Tom, ich finde ohnehin, dass der Schiedsrichter heute eine richtig schwere Aufgabe hat. Schon wieder so eine rüde Attacke und völlig zu Recht wieder gelb. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Ein paar Zentimeter fehlen. Ein paar Zentimeter. Aber so geht der Ball knapp drüber. Ja, so leichtfertig darf man sich hinten im Abwehrbereich nicht verhalten, auch wenn das gerade abseits war. Oh, das könnte abseits gewesen sein. Müssen wir uns nochmal anschauen. Ja, beide Trainer bringen jetzt nochmal einen frischen Spieler. Schauen wir mal, wie sich das auf die Partie auswirkt. Klasse, wie er den spielt. So, Achtung, das könnte gefährlich werden. Ja, und auf die Entfernung muss der lange Ball erstmal ankommen. Ja, jetzt müsste die Flanke gleich kommen. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Er konnte flanken. Und er ist der Spezialist. Er trifft! Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. So, jetzt sind wir mal gespannt, ob der Trainer reagiert. Normalerweise muss er die Abwehr jetzt ein bisschen umbauen, denn der hat ja schon 2 Tore erzielt. Ja, da spielt er den Ball weit nach vorne, findet seinen Mitspieler. Und das müsste jetzt den Treffer geben. Eine bessere Möglichkeit. Der Ball ist im Tor aus. Logische Folge, Abstoß. Sie haben den Mann bis jetzt eigentlich ganz gut im Griff und jetzt stand er auch noch im Abseits. So, das müsste uns jetzt zeigen, ob es Abseits war oder nicht. Den Ball schlägt er jetzt aus dem Abwehrbereich heraus in die Offensive. Und kein Abwehrspieler hat da bei diesem Kombinationsfußball eine Chance. Ja, Tom, den hat er richtig gut gehalten. Ja, so sieht ein klasse Pass aus. Und hier im Stadion waren schon viele aufgesprungen, dachten, der Ball sei drin. Nichts da, der Keeper ist noch rechtzeitig zur Stelle. Ja, ich glaube, da gibt es keinen Zweifel. Sie haben heute verdientermaßen hier als Sieger die Partie beendet.
So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.